Hey! Meine alten Freunde! Ich wart immer noch auf deine Entschuldigung. Warum? Ich bin dir nicht schuldig, was willst du von mir? Da kannst du lange warten. Das überrascht mich nicht. Glaubst du, das wollte ich so? Du hättest ehrlich sein können. Ich hätte dir nicht vertraut sollen. Bitte was? Leute, wir sind Freunde. Digga, nur weil er verloren hat, Digga. Er ist nicht mein Freund. Wir sehen uns beim nächsten Spiel. Kellegg! Ich freue mich schon drauf. Hör ich mich oder versteht ihr euch nicht?